Diesen Monat haben mehrere ein Dossier verarscht. Das geht ganz am Thema LGBTQ. Verschiedene Leute kennen den Begriff vielleicht nicht. Dafür belichten wir in den nächsten Minuten ein paar interessante Seiten zu diesem Thema. Wir wollen beim Drag Queen Contest, wo wir viele interessante Leute kennengelernt haben. Außerdem wollten wir wissen, wie die Leute draußen zu dem Thema stehen. Und auch hat den Ulzig-Kanal einer Gruppe Schüler aus dem LTL geholfen, einen Film über Homosexualität zu realisieren. Der Reihe Lugen als Schüler am Lycée Technik zu Lalling an huet e wesig Matschüler Projekt Premier misse realisieren. Den Ulzig-Kanal hat hin dabei ein bisschen über Schüler geguckt, an weil es hier um ein Filmprojekt gegangen ist, konnte mehr der Kollegen aus dem LTL auch noch ein wenig bei der Umsetzung helfen. Wer ist die Idee für Thema entstanden? Erfährt gerade Film, wollte mehr vom Reihe wissen. Wir sind von einer Premiere, wir müssen ein Projekt machen. Das hat ein bisschen als Liste ein bisschen zitiert, dass wir Projekte machen. Und wenn nicht gesagt wird, für Projekte wir müssen, da hat man wirklich, kann man ganz frei auswählen. Und sind wir von dem Thema kommen, weil ein von diesen Mitschülern von der Gruppe, wo wir die gewählt haben, die war lesbisch. Wir wollten ein Thema, weil die uns wirklich interessiert, wo wir wirklich als Kinder schaffen. Da sind wir von genau auf die Idee gekommen, für so eine Chronometrage zu machen, weil wir andererseits Gesicht für die Leute am besten einfach aufzuklären. Weil ein von der großen Probleme noch sind, dass eben ganz viele Leute, die sind nicht wirklich aufgeklärt haben in dem Thema. Und dann ist es aber oft, wenn sich zum Beispiel outet oder so, so ein Schock so. Also, weißt du, das einfach nicht schlimm ist. Wie fühlt es sich unser persönliches Thema so öffentlich zu behandeln? Ich meine einfach wie alle anderen Themen. Das soll kein Tabuthema sein. Dafür, ich meine, sonst auch meine Gruppe merci, weil sie auch, das ist kein Thema, wo sie gerade aufhegt. Wir sind dann aber Mod gemacht und ich weiß nicht, es soll einfach kein Tabuthema mehr sein. Dafür fühlt sich das wie ein anderes Thema auch so an. Nachdem der fertige Film an ihrem Lycée der Matschüler gewesen ist, gouf nur an einer kleinen Table rund über das Sujet diskutiert. Am Film waren aber auch noch ein paar bekannte Gesichter. Einer davon ist der Yannick von RTLU. Bei RTLU bist normalerweise bekannt für lustig und witzig Videos zu machen. Wie war es für dich, für der Kamera heim über den ersten Thema zu schwätzen? Also effektiv größtenteils von den Videos sind lustig auf RTLU, was mich schon belangt. Aber ich muss aber auch dazu sagen, dass verschiedene Echt-Videos auch drin sind, wie zum Beispiel hatte ich schon ein Coming-out-Video gemacht Coming-out Day. Natürlich glaube ich darauf sind eben auch angeschwärzt, bei dem heute Projekt mitzumachen, weil ich eben ganz offen sind und ob meine Mom vielleicht auch Lust hat, da mitzuschwätzen und so, was ich auch ziemlich cool fand. Und ich meine, sie waren dick erstaunt zum Beispiel, dass meine Mom dazu ja gesagt hat, für den Interview eben zu machen. Der Rhein als seine Equipe haben da auch fertig gebracht, als Premier Xavier Büttel, der auch mit einem Mann bestört ist, für ihre Projekt zu begeistern. Verschiedene Leute sind noch immer Homosexualität eine Krankheit. Also, geht weit. Das ist ein langer Weg, wir sind schon einen langen Weg gegangen, wenn ihr guckt. Dass verschiedene noch nach einer Todesstrafe auf Homosexualität ist. Wir kommen von weit an, mit das aber nach einem weiten Weg zu gehen. Mir auch den Ulzig-Kanal hat sich diesen Monat ein bisschen mit dem Thema LGBTQ beschäftigt. Wir waren bei einem Drag Queen Contest dabei. Am Kader vom Welt AIDS Tag hat Croix Rouge zusammen mit We Are Family den Contest Drugs Against AIDS organisiert. Unter anderem war auch ein Schüler aus dem LGE mit dabei. Ich bin der Kiana Matergi. Heute kann ich mich auch mit Medusa Venom nennen, auch wenn ich noch nicht ganz fertig bin. Ja, ich bin 19 Jahre alt, sind am LGE, an der Schule natürlich. Und ja, sind heute für das an meiner Freizeit zu machen. Was ist das heute dann überhaupt für eine Veranstaltung? Das ist halt eine Kompetition und geht darum, an 3 Phasen halt zu gewinnen. Besteht halt daraus, dass am Anfang eine Modenshow gemacht wird, dann noch ein Playback, Lip-Sync, eins mit einem Go-Go-Dancer und dann noch die letzten Finalisten gegen den einen an einem Lip-Sync. Was gibt es für euch bedeuten, AIDS-Botschafter zu gehen? Es ging ganz viel für mich bedeuten, weil das halt wichtig ist, dass mehr Aufmerksamkeit auf den Sujet gezogen wird. Und weil halt nicht viel darüber geschwatzt wird, weil das zum Beispiel mehr darüber geschwatzt wird, mehr thematisiert wird und mehr
bewusst geht, dass es ein Problem ist, dem wir uns müssen stellen. How did you become a drag queen? Well, I've always loved to sing. I did some concerts and then I first met an artist in Brussels and I asked her if I could make a show with her and she said, okay, let's go for it. And I did my first show like 2 years ago in Brussels, yes. Ich bin inspiriert gewesen von der Serie RuPaul's Drag Race, die ich halt ganz oft geguckt habe. Auch vom Molen halt, das halt wie wenn man am Gesicht malt, hier beim Blatt malen. Und dann habe ich halt gedacht, probier mal ein Kehr. Und seitdem mache ich das dann noch. And why is it important to you that the theme of AIDS is involved too? Because we are part of the gay community and here in Luxembourg I think it's really important for the people to know that there is a community, there is many people who unfortunately do have this illness and I think that we do represent something. We are here, we do have to make something for those people and because we can be, how can I say, seen. Gewinnerin konnte sich iwwer en Kron an e Geldpreis freeen. Mit des Weitere werd sie auch Lützeburg an der Großregion als Sprecher von der LGBTQ+-Communität am Kampf gegen AIDS repräsentieren. Am selbechten Kontext haben wir auch einmal Leute auf der Straße zu dem Thema interviewt. Welche sexuelle Orientierung kann der? Wie? Homosexualität auf jeden Fall wie Männer, Frauen. Homosexuell und heterosexuell? Eben homosexuell und heterosexuell. Also Heterosexualität, Homosexualität. Ziemlich viel. Weil gut kein. Ja, aber hetero und dann homo natürlich. Hetero, homo. Ja, hetero, homo und dann Lodi, die Nai. Dann hast du auch Pansexualität. Bi, pansexuell, intersexuell, metrosexuell. So ein bisschen alles, was es gibt, ne? Könnt ihr uns den Begriff LGBTQ eigentlich erklären? Nee. Nee. Nee? Nee. Ehrlich gesagt, kann ich nicht mehr so wirklich erklären, was das ist. Non, non, ni davon gehört. Pas du tout. Je ne sais pas ce que ça signifie. Non, non. Lesbian. Lesbian. Bisexuality. Gay. Ja, das Lesbian, Gay, Bisexual und Transgender Community. Trans. Okay, was halt der für Jungen, die sich schminken? Okay. Ehrlich gesagt, ich feiere sie. Für mich ist das okay. Problem. Kein Problem. Ich habe gar kein Problem. Ne, das ist eben einfach so. Wenn die Mengen die müssen das machen, dann sollen sie das machen. Ich fand das schon zwar ein bisschen komisch, aber wenn ihm das gefällt, muss er das ja auch machen. Sondern man ist froh, in einem Land können zu leben, wo ihn seine Freiheit, seine Meinung kann er immer so machen. Da finde ich gar kein Problem damit. Gar kein Problem. Also wenn du kannst machen, was du willst, kannst bocken auf was du willst, und du als Junge willst schminken, mehr können so als Frau schminken. Si ça peut leur plaire, c'est bien. Moi, voilà, non, pas trop. Moi, je me maquille pas, donc voilà. Je préfère une fille maquillée qu'un homme maquillé, c'est sûr. Und was ging dir machen, wenn dir Zeuge wird von einem, der wegen seiner sexuellen Orientierung diskriminiert wird? Ich würde das Gespräch suchen. Ich fand das nicht okay. Ich gebe versuchen, irgendetwas gegen das zu machen. Ganz ehrlich, ich weiß es nicht. Ich bin in einer Situation. Da gehe ich wahrscheinlich so, na, Lust nach mal trauen. Das weiß ich irgendetwas, aber ja. Aber ich gebe angreifen, also, und das nicht an der Reihe. Und die Leute probieren mich aufzuklären. Das ansprechen. Ja.
Also ich glaube tatsächlich, dass viele Leute irgendwie sehr irgendwie eng sind und irgendwie nur irgendwie Mann, Frau klassisch kennen und irgendwie tatsächlich auch irgendwie den Kontakt suchen und sagen, dass es irgendwie eine Bandbreite irgendwie gibt. Ja, natürlich, ich meine, das kann ich nicht zulassen, das kann ich noch nicht dulden. Ich meine, überhaupt eine Diskrimination, auch wenn es nicht vom Sexuellen ist, überhaupt. Ich meine, das kann ich nicht zulassen, das soll ich noch nicht zulassen. Und ich hoffe auch, dass das schon nicht so oft ist. Ne? Ah ben, je le défendrai quand même, chacun est libre d'avoir une orientation sexuelle différente de celle qui devrait être habituelle. Mais bon, voilà, ça regarde chacun. Voilà. Das ist einfach menschlich, keine Ahnung. Schiffrin ist ein nicht recht, dass man was will, mit wem man will. Weil Leben das Leben, wenn du Lust hast, das zu machen, dann, also wenn ich zum Beispiel eine Frage habe und dann wünsche ich eine Frage, ja, ist am Anfang ganz egal. Leben das lebt. Ja. Stell dir fest, dass die Themen bei als Jungen für großen Interesse sorgen. Et soll den aber auch bedenken, dass Homosexualität bei vielen Leuten noch immer ein Tabu ist. Hier sind so Projekte wie die von den Schülern aus dem Lycée Technique Vulalling genau die richtige Weg.